Dadam, dam, dadam, dam. Dadam, dam, dadam, dam. Rekrut Fontana, bist du bereit? Jawohl, ich bin so ready. Ich bin bereit, ich bin bereit, ich bin bereit. Ich hoffe, das Game ist auch bereit. Es ist gerade vorher schon mal abgestürzt. Ja, das Battlefield 2042, der Luca und ich tun das mal jetzt ein bisschen streamen. Und ja, wir fangen gerade mal an. Sind wir schon eine dicke Party? Jetzt? Wir sind schon sowas von dick in der Party. Okay. Dann Play. Machen wir Conquest. Eroberung, der Eroberung. Standardmodus. Ja, also. Ich Ich hab hoffe, gesehen, heute mit besserem Sound bei mir als gestern bei GTA. Heute bin ich wieder vor dem PC und habe wieder mein richtig. Ist echt weird, dass du, das stimmt, dass wir schon mal mit deinem Mic gestreamt haben und die Qualität besser war. Dann muss es irgendwie an der Vielleicht. PlayStation 5 irgendwie liegen. Es müsste irgendwie das gewesen sein. Wir hatten ja mal Iron Man VR oder so etwas vor der PlayStation. Dort ist es auch schon merklich nicht gleich gut gewesen jetzt wie natürlich da das Mic, aber es ist jetzt nicht. Also ich habe gestern noch mal reingelassen, das ist ja wirklich, also ich habe noch etwas zugemutet, das tut mir wirklich leid im Nachhinein. Ja, ich weiß es wirklich nicht, was es war. Genau, aber wenn ihr wollt mitzocken, ist am einfachsten vermutlich, wenn es dich, du siehst es vielleicht eher, wenn es dich, Ich tönt Ding. Wenn es dich, was müssen's? Ja, ich glaube dich, soll ich es mal rein, schreibst du es mal in den Chat rein, oder hast du den Chat offen? Nein, ich habe also nur YouTube höchstens. Also, ich schreibe mal rein. Ja. Sorry, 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 sorry. Ich probiere es mal als Scharfschütze. Alodon 88. Genau. 1L, genau. alles ein Buchstabe, oder? Also, Ja, gut. Alles zusammen. Also gut. Genau, eben, es gibt also verschiedene Spezialisten. Es gibt ja keine Klasse mehr. Ich nehme jetzt gerade mal die da, Sundance, die kenne ich nicht. Man kann sich die selber zusammenstellen und sie haben einfach alle eine Spezialfähigkeit. Kann ich jetzt da noch geschwind den Kollegen einladen? Ich glaube, ich habe da nämlich schon mal einen. Da, ich lade jetzt den mal. Ah, nein, ich kann den nur joinen. Kann ich da meinen Homies noch einen Stream schicken? Ah, der Stony 1912. Hallo. Ah, schau jetzt. Hat das gefunden. Ihr müsst mich mitziehen, ihr müsst mich mitziehen. Ich habe seit Battlefield 3, glaube ich, kein Battlefield mehr gespielt. Ja, der Raffi, der ist noch am Insta da, der Ballermeister. Ich halte mich einfach an. Ich tu mir an euren Rockzipfel da, oder wie man das sagt. Ich ha Beta ein bisschen gezockt und ja, auch so mit mäßigem Erfolg. Also. Ich habe aber auch vorher das Gefühl, die Performance ist nicht so super. Ich finde so die Games, das ist halt schon, profitierst du extrem davon, wenn du mehr als 60 Frames hast. Also es reagiert nicht so super. Und jetzt vorher habe ich das Gefühl, ich habe knapp 60. Darum, weiss ich nicht, was da. Ja, ich brauche immer eine Ausrede, weißt du? Ja, natürlich, natürlich. Für Ich bin's nicht! Es ist das Spiel. Es ist nicht mein, es ist nicht ich, bin schuld. Genau, also jetzt müssen wir da auf die Punkte einnehmen. Ja, die Punkte. Also das ist ja ganz klassisch, ich sag mal Battlefield von... Das ist jetzt wirklich der klassische Modus, genau. Und jetzt die einen haben wir ja schon. Hinter zu diesen F-Punkten Ich nehme da schon mal... laufen, wo Ich bin da schon mal irgendwo eingestiegen. Bei wem bin ich Auch. eingestiegen? Bin ich jetzt, ich weiß nicht. Bin ich mit dir da Sind wir drin? müssen. Ich habe gedacht, es kann kein Zufall sein, dass plötzlich ein Auto vorfährt. Ja, das ist... Aber wo fährt denn der hin? Wo fährt denn der hin? Ah, der Level ist schon riesig! Ah, ich sehe Alter den Schwede! Scharfschützen da oben. Okay, der Level ist ja Oder wirklich Kinder. riesig. Ah, Dude! der Eisscholle. Hast du die Karte angeschaut? Du mir die Karte an! Ja, du hast aber recht, man Holy sieht sich, shit, du hast aber recht, Alter. man muss schon genau schauen, damit man sich sieht. Ja. Also ich habe vorher im Spiel, das wir ausprobiert haben, ich Aber hab du mich nicht siehst, mehr dass gefunden auf viele, der die Map. sich... Ja, jetzt Ja, aber weiss ich will das nicht aussteigen. Grüne Oben, wo wir sind. Alter. Was machen wir da? Ja, da müssen wir den Punkt da reinnehmen, das F2. Ah, das F2. Ja, wie kommen wir da auf die hure Eisscholle? Ja, da, ich glaub, das finden wir schon. Ja, aha, da. Okay. Da dam dam da dam dam. Da dam dam da dam dam. Du, ich steig da mal aus, weil ich bin eher Scharfschütze. Das heisst, ich sollte eh nicht da... Ja, aber ich wollte den Führer ballern. Oh Mann, der Raffi ist ein Pimmel. Kleiner Pimmelmann. Okay, das ist irgendwie... Ist das ein Bot gewesen? Der ist ja nur rumgestanden. Kannst du mich nicht killen? Ich hör's. Da passiert grad gar nichts. Ja, du musst nicht mich passiert abschiessen. gar nichts. Oh, hat er gerade hinter mir einen abgeschossen. Guter Kollege, guter Kollege. Die erhöhte Position. Ja, wir haben da schon den ersten Punkt eingenommen. Optisch ist jetzt also das jetzt aber noch nichts, muss ich jetzt gerade sagen. Oder? Also optisch habe ich Der gedacht, das Level hat. Oh, Oh, er ballert. Er ballert, er sieht etwas. Wie kann man fuck, wie pingst du in diesem Game? Ich weiss es schon wieder nicht mehr. Gibt's das? Ja, es gibt's, aber ich weiss wieder nicht mehr, welcher Button das ist. Was schießt? Sorry, aber da ist doch. Oh, Achtung, Achtung. Ah! They are coming! Ah, Das ist genau die gleiche Idee wie ich. Das eine. Ah! Alle Granaten rühren. Hey, warte, ich muss geschwind schauen, wie man, ich weiß nicht, wie man pingt. Ich weiß nicht, was der Knopf ist. Sorry, ich weiß nicht, was der Ah, Knopf wir ist. hätten es fast gehabt. Keybindings. On foot. Nein, das ist ja allgemein. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Oh ping. shit, ich habe mich jetzt gerade irgendwo abgesetzt. Ich habe nicht gut geschaut, wo. Scheiße, was ist Ping? Ah! Ping! Was? Rechte Maustaste? Q ist Ping, aber das ist doch blöd. Ich will doch die mittlere Maustaste pingen. So. Der, ich will. Dude. Der, ja. Ist es gegangen? Gut. Q pingen, Mann. Ja, das war vielleicht früher so gewesen. Mittlerweile hat man sich das daran gewöhnt. Ja, was in Combat? Hör auf, im Combat zu sein. Ich komme zu euch. Obwohl, bei euch ist ja kein Action. Jetzt sind alle im Combat. Hört mal auf, im Combat zu sein. Gut. Jemand läuft da rum. Weil Nachladen mit mittlerer R. Maustaste, das mache ich nie. Ja genau, ich mache immer R. Also weißt, aber es ist immer noch das Mausrädchen ist ja immer noch beleidigt mit dem. Ah. Ah, der eine sagt, er hat gerade das Problem, er spielt auf dem PC aber mit dem PS5-Controller und das spinnt irgendwie. Ah, ja, ich habe eh gehört, es sei noch ziemlich buggy. Also wie gesagt, mir ist es ja vorher schon abgestürzt. Ui, ich bin da gerade voll am Seilzug. Ui. Daram, dam, daram, dam, daram, dam, daram, dam. Ah, das ist eine Medikkiste, zu mir, die ich jetzt nicht mehr habe. Gut, gut zu wissen. Ah, Wo schläfst denn du mit schon dir wieder rum, kann wo? Ich laufe da gerade Richtung D1, glaube ich. Ich muss auch gerade mal die Karte noch auf die Daumentaste legen. Ich check nicht, wo ich bin, wieder einmal. Auf der Karte? D1, ich bin jetzt irgendwo bei D1. Man könnte ruhig Ja, sich selber irgendwie besser ja, sehen. Das stimmt schon. Du bist eines von diesen Grünen und du bist das, Ja, nicht wo. einmal, nicht einmal im Fall. Mal, Ich bin im Grauen beim D1 jetzt dann. Ah, du hast recht. Auf meiner Map bin ich grau. Du hast recht, ich erzähl Scheissdreck. Das stimmt, Mann! Wir sind wirklich voll doof. Oh shit, da Die kommt einer Map mit ist der ja Drohne. gigantisch. Ja gut, wir haben jetzt natürlich auch das Größte genommen. Wir müssen dann nachher mal ein bisschen Portal und so ausprobieren. Oh nein! Oh, Oh. fuck, man. Scheiß Drohne. Monitor, dass mein Fernseher nicht schnallt, dass ich den am Benutzen bin, und immer abstellen. Sunny, shit, kein Sunny. Also, so, komm ich mal zu euch. Ims Action. Los, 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 los. Ah, wir könnten ja. Irgendwo könntest du. Kommt doch das Auto da oben. Ah! Verdammte Komm, Heli. komm, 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 alles okay, alles okay. Yes, guter Mann, guter Mann. Achtung, Achtung. Medikiste, Oh, Medikiste. oh. Nein, da bedienen, Ah! Medikiste. Ist da einfach drauf Was ist das? rumstehen? Eine Drohne? Panzer. Ich Oh glaub, shit, der ballert ein Ja, verdammter Panzer. Wir sind da jetzt mitten im Kuchen, hey. Rutsch doch schneller runter! Es ist wieder wie eh und Hure geil, je. wie die da von oben Ja, runterkommen. dort! Gut, das ist Die auch schon. Panzer. Ich will die Panzer holen. Ja, ich will dem rumpanzerlen. Nein, das ist kein Panzer. Nein, das ist kein Panzer. Shit. Kommt einer mich Wo gut hat's überleben, oder? Ich glaube nicht. Hä? Ich muss mal geschwind. Ja, die Waffe ist echt schon easy. Oh no! Du kannst ja die. Panzer hat mich abgeschossen. Der Stony helft. Danke, danke Stony. Oh. Ah! Wo? Da, nimm das! Ah. Oh, die anderen sind da dort oben. Wow. Panzerle dort, hä? Du kannst mit T kannst du übrigens andere Sachen drauf montieren, gell? Andere Attachments. Hey, Mit T, ja. Wenn du hättest. Ich bin da gerade ein bisschen am Leben, muss ich da genau zielen, damit ich die Leute treffe? Sogar meine eigenen Leute. Nein. Nein, Ah. nein, schau, du musst einfach musst die Luft schiessen. Weißt du, ich versuche gerade unsere Leute zu heilen mit der Heilpistole. Ich habe jetzt einen Sanitäter genommen. Und dazu noch die Figur, die die Spezialfähigkeit hat, dass du kannst, wie sagen wir dem, aus der Entfernung heilen. Ja. Du musst sie Und aus, ich bin gerade am herausfinden, die musst, muss glaub, ich genau auf meine Leute zielen, Aha, ja, du damit musst. sie heilt. Oder wenn ich ein bisschen daneben schiesse, ist das. Ja, Was ich doch das eben ist beknackt ja- finde, Das macht es nämlich nicht einfacher, weil deine eigenen Leute bewegen sich natürlich auch wie die Pikten. Was ich ein bisschen beknackt finde, ist, dass die Specialists, die sehen ja alle gleich aus. Jetzt am Anfang, oder? Weil es hat ja niemand Skins freigeschaltet. Das ist echt schon ein bisschen boring. Oh Scheiße, wir sind da voll die Vorhut. Das ist irgendwie keine gute Idee. Ah, das kommt immer gut. Das ist irgendwie keine gute Idee, Alter. What could go wrong? Komm, wir gehen da rüber. What could go wrong? Ich sehe nichts da. Ich bin Ich da sehe einfach da ein F. Ich habe nur deinen Kopf vor meiner. Gibt's Friendly Fire? Kommt davon, wie es eingestellt ist. Ich habe jetzt in den Tschüss. Krieg geschossen. Aha. Lebst du noch? Okay. Ja. Ah, ganz ja. Die sind voll weg. Wo sind die jetzt alle an? Die sind vorhin noch voll da gewesen. Ja, ich meine. Oh, they Was, are was? coming! Was? Wo? Wo? Ping, ping, ping! Wie ping? Mit Q, mit Q. Ah, mit Q. Ich habe es jetzt eben auf mittlere Maustaste gelegt. Wo kann man da uhr? Da kannst du uhr. Ah, schau mal, komm, da kannst du uhr. Hui! Ich habe einen Pink, ich habe einen Pink. Ich bin da einen Stock hochgegangen. Ich schmeiß jetzt mal eine Granate Ja, nach. jetzt ist er wieder weg. Ja, da ist ja gerade einer! Ja, kommt wieder, er kommt. Kann man dem etwas machen? Gerne versuchen zu killen da. Schießt mich auch jemand runter? Oder bin ich? Nein. Ah! Da kommt einer! Ah! Da Wo oben! bist du? Oben! Ah, ich muss weg! Ah! Ah! Ich bin nicht weggekommen. Es ist einfach irgendwie Oben sind wir, einer oben mit sind seinem wir. Huren. Okay, ich versuche, ich habe noch Zeit. Ne, ich komme. Mit seinem Hovercraft ist er irgendwie oben dran gewesen. Also kommt der einer mich wiederbeleben? Ah, Oder? Ohne wird überlebt, oder? Ich weiß auch nicht. Ich, Ich komme dich überleben. Beleb mich, Freund! Das ist elegant gemacht. Mit Ja, anderen. jetzt nicht. Schaue nicht ins Licht. Nicht ins Licht. Was, ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, Da kommen wir, glaub ich, nicht einfach drüber rum. was ich überhaupt für eine Spezialfähigkeit habe im Fall. Ich kann eben das mit dem. Ich glaube, ich kann alle wiederbeleben. Ja, nein, das weiß ich, du kannst aus der Ferne, aber bei meinen weiß ich gar nicht, was der macht im Fall. Ich habe irgendeine Munitionskiste und ich habe noch irgendeine komische Granate, die ich nicht weiß, was sie macht. Soll ich sie mal einfach rühren? Ah, ja, rühr sie mal. Mal schauen, was da passiert, oder? Einfach in der Luft so ein bisschen das Pup. Ah, ja, aber das kann es nicht einfach sein, oder? So eine Splittergranate, das ist der ganze Zauber. Oh, shit. Hast du deine Spezialfähigkeit auf einer von diesen Tasten? Also 1, 2, 3, 4, G? Ich glaube, das ist bei mir ist einfach das 3, weil ich. Oh, Okay, shit, da ja, nein, das ist gut, das wollte ich wissen. Bei mir ist 3 die Granate. Das ist aber ein bisschen langweilig eigentlich. Also weißt du, das ist das ganze Special bei meiner, sie hat eine spezielle Granate. Das ist schon ein bisschen. Na gut. Ja, es ist, wie es ist. Ich bin getroffen wenigstens. Ich glaube, ich bin mir einmal nicht sicher, wie oft ich ihn muss jemanden treffen, damit es ein Leben Ich kann aufschlägt. eh, das finde ich, das Trefferfeedback finde ich auch, das ist so ein, finde ich von Shooter zu Shooter immer so ein bisschen schwierig, bis man das wieder hat. Weißt du, irgendwie, wie lange kannst du rumkäpseln, wie lange auf der Knarre, das Feeling. Ah, fuck, es hat mich verwütscht. Wer hat mich verwütscht? Die vorne Ja, ist von der irgendwie Tobe aus. Hilfe! Dort. Ah, Also wenn du zweimal Q drückst, dann tust du einen Gegner, dann sagst du, jetzt ist ein Enemy. Weg, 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 fuck da. Ah! Ah! Das war wieder geschickt Holy gewesen. moly! Holy shit! Holy shit! Oh, das war ein Panzer. Ja, der Ich ist will vor allem ein Panzer. einfach Panzer sind mit mächtig. trainieren, weißt du? Das ist wieder mal das Typische, du schaffst. Ah! Wir schafft's! Wir schafft's! Ich bin so blöd. Das ist immer das Beste, wenn du echt schon tot bist, aber deine Granate nimmt dann noch. Du kleine. Der kleine Pimmelmann. Ah, der Raffi. Der Freund und Helfer. Guter Mann. Oh, Guter was, Mann. von hinten? Ins Popo. Der Popo-Pirat. Hey. Wir müssen auch irgendwie ein Gefährt haben, das geht so nicht. Das geht nicht. Und ich nehme mich im Fall einfach auch Medic, weil die Leute. Wenn etwas sicher ist in einem Battlefield, dass alle immer sterben. Ja, das ist das, was ich mir überlegt habe. Wenn ich schon nicht so gut bin, dann versuche ich wenigstens anders nützlich zu sein. Ja, das ist auch mein Ding gewesen. Ich muss nachher ein RPG nehmen, weil das Fahrzeuge jetzt einfach en masse. Stop the US forces from conquering every sector. Oh, da Leck kommt du wieder mir! ein Panzer. Ich triff. Ah! Ich triff schon noch extrem schlecht. Ah, und selber heilen kann man sich dann natürlich auch nicht gross. Jetzt die Pistole, immer mit der Pistole abgeschossen. Ja, Das gibt hast du jetzt gut nicht. gemacht. Guter Mann. Sehr gut. Achtung, vor dem Schein Sack um die ist Ecke, oder irgendein Gefährt. Oh, Achtung! Ah, Was? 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 Hinweis, ah! Was hat mich jetzt gekillt? Der Dort, Panzer! Ja, aber nein! Von dort hinten aus! Ficken! Ganz, ganz Hey, von allen Seiten nehmen sie unsere Zangen heim. We have lost control of Foxtrot 1. Foxtrot? Er schießt uns von ganz einem richtigen dummen Schießpunkt ab. Ich glaube, da wird Ei, nicht, ei, ich glaub, da ei, wird ei, nicht ei, ei. überlebt. Param, pam, param, pam. Also kommt jetzt nämlich Zum Glück mal. haben wir den Night Stalker in unserem Squad, der hat schon 16 Kills, Mann. Ja, Throwable Gadget. Was habe ich dort? Ah, schau jetzt, ich nehme da. Ja, komm. Okay, geil. Ich glaube, da kommt niemand. Ich nehme mal eine andere, die ist irgendwie boring. Die hat ja wirklich nur so eine Multi-Grenade-Payload. Was haben wir da? Sentry Gun. Ja, komm. Machen wir Sentry Gun. Oh, Was ich noch geil finde, ich glaube, ich finde das gut, dass, ja gut, auf eine Art, ich habe das Gefühl, die Ausrüstung scheint mir, ich weiß nicht, dass bei allen immer gerade mitwechselt. Das ist, wenn du beim einen sagst, möchtest du jetzt einen Raketenwerfer statt das Munitionspaket. Aha, ja, voll. Auf eine Art ist das geil, auf eine Art ist das ja auch Oh shit, oh shit! Ist das ja auch doof, weil du willst ja vielleicht der eine immer der Sniper sein, oder? Ja, voll. Oh, schau, jetzt, komm, jetzt gehen wir noch einen knifen. Kommt das echt gut? Kommt das gut? Du willst einfach. Ja! Ich habe ihn gemessert, aber irgendwie, es gibt doch sicher einen eleganteren. Ich habe ihn wirklich einfach gestochen. Ich habe ihn nicht so, weißt du, einen eleganten Backstab gemacht. Das ist wirklich so ein amateurhafter. Nimm das! Nimm das! Ah, okay. Ah! Und dann hat es mich Keine schon Ahnung, wieder. Du, kann man da irgendwie auch schneller absteigen? Okay. Ah, der Messermeister, du. Der Messermeister. Dun, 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 dun. Oh, da ist Panzerli, ich gehe ins Panzerli. Jawohl, jetzt geht's rund! Hast du ein Panzerli gefunden? Ja, ich bin da bei unserem Kollegen eingestiegen. Frech. Ah! Wo schiesst du einen? Frecher Hagel, einfach fremdes Eigentum kaputt machen. Warte du nur, du. Du kannst grad das Versicherungsformular auspacken, dann können wir das grad. Ah, du! Yes! Habe ich den verwünscht? Geiles Sieg. Gerade ausfüllen da. Es hat so viele Gegner, dass ich einfach nicht weiss, auf welchen schiessen und gar keinen abschiessen. Das ist immer der Hass. Das ist immer das Schlimmste. Das ist Informationen, Das ist so. Informationen Overload. Irgendein Ding. Nein, so mies! Oh, es hat so viele Gegner gehabt! Ach, so blöd, so blöd. Komm, wir holen auch ein Vehicle. Oh, jetzt hat es keins. Ja, sollen wir mal einen doofen Heli holen? Nein, komm, wir gehen lieber oben. Hört auf im Combat zu jetzt. Da vorne müsste gerade einer sein, ja? Ah, kommst du uns auch helfen? Ja. Ist auch endlich mal nützlich. Hey! Da kommt wieder einer da rein da. Da ist doch jetzt da einer reingelaufen da. Oh. Das hure Haus hin ist doch jetzt gerade reingelaufen, oder nicht? Aha. Ja. Oder nicht? Dazu machen. Zerstörung ist das so ein bisschen, ja. Immer noch nicht so krass wie früher, oder? So Zerstörung, oder was? Ja, weißt du, früher hast du wirklich alles können abrupfen. Ja gut, das ist mal, stimmt, das ist mal so ein neues Feature gewesen. Ja, aber das ist immer witzig gewesen, wenn irgendeiner sich irgendwo verbunkert hat, dann ist einfach. Army, holy shit. Nein, das ist nicht der, wo unsere Gruppe ist. Ich bin der Squad Lead. Ah, nein, ich bin ein. Ah, du bist ein. Kann das sein, dass ich ein bin? Ja, du hast dort nämlich ein Pfeil, da bist du. Sonst kannst du auch. Wie kann ich das abgeben? Nicht, dass ich das will. Ich bin immer noch mit Tabulator. Nein, ich weiß es gar nicht. Wenn irgendjemand weiss, wie. Weil man kommt dann eben mehr Punkte über. Ja. Ja, du, gern. Squad Lead. Du musst ihn aus den Händen reissen, den Lead. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß wirklich gern, wie man das abgibt. Ah. Cool, gedruckt halt. Ja, genau, also du kannst mit Pingen kannst einfach ordnen. Also, du kannst jetzt einfach irgendwie auf einen, irgendwo hinpingen und sagen, wir sollen dich angreifen, zum Beispiel. Ja, und gut, das okay, machst du dann einfach. Ich weiss doch nicht, was da. Nein, aber du nimmst einfach. Du nimmst einfach immer den nächsten Punkt, der gerade liegt, und sagst, wir sollen dort hin, und dann kommen wir halt zusätzliche Punkte über. So habe ich es meistens gemacht. Ah, schau, jetzt sagt. Danke, Truppe und Spielen. Der Raffi ist einfach immer so, so kontrollengeil. Der tut einfach immer gerne, weißt du, den Chef spielen. Hat einfach im echten Leben einfach zu wenig den Lead. Jetzt sollte er es bekommen haben, glaube ich. Meinte ich. Ja, passiert dann mal schon etwas da. Ja. So, nein, das ist einfach, weißt, wenn im echten Leben die Leute nicht auf dich hören, dann tut man halt gerne da in diesen Spielen rumkommandieren, oder? Das ist schon gut. Ah, da, ich weiß nicht, was du da schreibst. Das ist zensiert. Ich sehe nur 4 Sternchen. I love you. Ich weiß nicht, wieso das ist Love you zensiert. Ich hoffe, ich habe einen Fallschirm. Ja, ich habe einen Fallschirm. Wie kommt man einfach und dann hat man einen? Ja, dann musst du Space drücken. Oder muss man etwas noch? Ja, dann musst du einfach noch Leertaste drücken. Ah, okay. Also, ui. Ah, ich habe sie ganz mies gedrückt. Wer ist das gewesen? Der ist jetzt aber einfach. Okay, der hat jetzt einfach gar nichts gezogen. Du, ich habe das Gefühl, wir sind nur am Rumlaufen. Ich auch. C1, wir müssen zu dir. Gut. Ah, dort unten habe ich einen gesehen. Ah nein, nevermind. Komm da, du Wanker. Ah, dort ist einer. Da, du Pimmel. Jawohl, das ist gut. Wenn man nicht weiss, wo der Gegner ist, einfach mal schiessen. Einfach mal den Eisberg dort. Das ist eh gut. Wir brauchen eh solche für Whisky on the Rocks. Hey, nein, ich muss fast schon sagen, ich bin gleich wieder recht pumped. Ich mag einfach Battlefield. Muss aber auch sagen, ich habe gerade noch das Call of Duty gespielt und ich habe wirklich auch gefunden, dass das Ballern fühlt sich dort schon so ein bisschen tight an. Ja, irgendwie. Ein bisschen mehr Rums, oder? Nein, nicht einmal, aber irgendwie so, man hat wie das Gefühl, es ist präziser oder so. Aber das ist irgendwie. Ich frage mich immer, wie das kann sein. Ich meine, das ist ja auch, du zielst, also weißt du, bewegst ja auch einfach irgendwie die Maus und zielst, oder? Also ich check nicht. Warum es sich irgendwie wuchtiger anfühlt oder mehr. Vielleicht ist die Bewegung schneller, weißt du, zum Beispiel das Drehen oder so. Ich weiß es wirklich ehrlich gesagt nicht. Dort oben ist doch einer! Ja, hure Heli ist dort oben. Fuck off. Überhitzt, überhitzt! Soll ich aussteigen? Ich steige aus, ich habe Angst. Ich muss weg. Ich muss weg. Schau mal ab. Nein! Nein, das ist von allen Seiten, du! Oh, rabbelt's, du! Oh, rabbelt's! Du, ich komme, ich komme. Der Stone sagt eben mehr fast-paced. Ja, aber ich kann. Also ich weiss nicht, ob es nur das ist. Ich weiss nicht. Ja, vielleicht ist es wirklich einfach die Steuerung eben schneller, oder? Also weißt du, irgendwie. Oh. Wenn du mit der Maus ein bisschen bewegst. Gut, aber das könntest du schon auf eine Art umdrehen. Ja, es ist eine Frage von der Animation und dem Sound. Ja, eben die Animation, ich habe das Gefühl, es muss, vor allem das wird sein, oder? Nehme ich an. Das einfach, ja. Ja. Ja, das ist so irgendwie. Ja. Aber wie gesagt, jetzt spiele ich es auch mit dem Elgato und ich habe echt immer das Gefühl im Fall. Also ein Lag nicht, aber. Oh, das ist so schlecht. Aber nur mit 60. Ja, die Abläufe und so. Ja, ich sehe da, ihr checkt es, Hey, und ich eigentlich auch schon mal, ich mag gar nicht im Fall auf das Scoreboard schauen. Ich glaube, es Dann ist einfach so, Die Schmach willst du nicht. War auch dabei. Kommst du am Schluss Bemüht. zeigen. Laserbrain war auch dabei. Hat teilgenommen. Weißt du, Hat das ist wie so, teilgenommen, war ist wie so gut. als Kind, weißt du, wenn sie irgendwie bei einem Ah, nicht Wettbewerb mal den so schlecht, Trostpreis, hat ja genau. Da, guten Effort. Wo Ich käpselt bemüht. schon wieder? Ah, dort. Hey. Klein. Ja, das sind einfach alles Camper. Bleib am Leben, Kollege. Oh nein, ich lege. Warum lege ich? Du musst nicht legen, du musst liegen. Nein, er ist gestorben. Come to me! Geh nicht ins Licht. What happened? Oh, wieso bist du ins Licht? Geh ins Licht. Komm ich nicht mal. Ich habe immer. Warte, ich muss jetzt nochmal und jetzt packe ich mal das Geschütztürmchen aus. Ich habe das im Fall immer noch nie gebraucht. Einfach damit wir das jetzt einmal gemacht haben. Da, nimm das. Da. Aha. Da die Gegner immer mein Viertel schiessen, müssen sie auch überall sein. Jetzt ist es schon kaputt. Jetzt ist das schon kaputt! Hey, das ist jetzt wirklich wertloser als ein Ikea-Möbel gewesen. Ja, Weg da, weg da. Dam, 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 dam. Nein, wirklich, ich fühle mich so unnütz. Ich bin wenigstens ein bisschen die Leute am In dieser Map wirklich, das ist ja. Ah, ich triff dich nicht. Bleib mal stehen. Ja, genau, dabei sein ist alles. Ja. Wenn du auch noch deine eigenen Leute musst. Oh. Oh. Ah, ich mich nicht mal den Göppel da. Weißt, bei den Alten habe ich genau immer auf den Hardcore-Levels Server gespielt, weil du gefunden hast, ah, da die Killtime ist viel zu hoch auf der normalen und jetzt. Was auch nicht, treffe ich einfach sonst nicht. Gut, das finde ich zwar immer noch auf eine Art besser, habe ich das Gefühl. Ich habe das Gefühl, ich draufheben kann ich schon, einfach nicht so lang. Oh, der hat aber auch gut parkiert. Einfach nicht vor dem Panzer bitte rauskommen. Was? Und nicht in einen reinfahren! Du bist so ein... Oh. Jetzt habe ich gerade Schwein gehabt. Traurig. Komm, ich stelle jetzt einfach mal das Geschütztürmchen an. Dem rechnet niemand. Geil. Mich selber schnell geheilt. Das ist auch noch geil. Ja, du wieder an dir selber rumspielen. Ja, mir schnell selber wenn ich mal ja, die Map ist wirklich riesig. Das ist wirklich, ich finde auch, die Map, die ist gigantisch. Es sind auch 128 Spieler, aber ich finde trotzdem, es fühlt sich fast ein bisschen zu gross an. Jetzt hör doch auf! Von wo denn? Immer irgendein Fahrzeug. So viel. Immer die Snipers, hey. Ach du nur, ey. Vor allem fast nie Gegner, aber es käpselt überall. Ja, du mich jetzt da mal einen wieder überleben. Wo bist du? Wo bist du? Die sind einfach das nur am Teabaggen. Ah, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. Was ist mit den anderen? Das geht nicht, oder was? Hä? Wieso kann ich die nicht wieder beleben? Aha, die haben mich nicht, also komm. Ist schon gut. Ich könnte aber einfach sagen, wenn ihr nicht mit mir spielen wollt. Nein, ist okay. Es ist schon gut. Also komm, ich nehme mal einen anderen. Gehen wir scouten. Komm mal scouten. Weg, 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 weg. Oh. Ich komme doch scouten. Mal schauen, was das bringt. Oh. Ja, ein Scheissheli hat mich abgeschossen. Ja. Tja. Gehen wir mal ein bisschen dröhneln, hä? Da. Enemy spotted. Spotten habe ich eigentlich immer noch so geil gefunden. Und du bin ich wieder tot. Tja. Tu mal all die Dinge ein bisschen ausprobieren da. Du mal ein bisschen andere Dinge ausprobieren. Ja, ich tue jetzt gerade... Ich bin jetzt am Spotten. Am Verspotten bin ich. Soll ich mal einen Scharfschützen nehmen? Ja, mit dem bin ich jetzt aber gerade am Spotten. Mm. Komm, ich will auch mal probieren. Ich meine, da gibt wenigstens XP. Mehr vermutlich, als ich vorher geholt habe. Aber das muss ich im Fall wirklich sagen. Und nicht nur, weil ich jetzt vielleicht nicht mehr so gut bin wie früher, aber das habe ich an der Battlefield immer geil gefunden. Ich habe... Du findest schon immer irgendeine Aufgabe, finde ich. Oder? Ja. Weil auch wenn, genau, weil zum Beispiel Medic früher, auch wenn du irgendwie gemerkt hast, auf diesen Server magst du einfach mit Ballern nicht mithalten. Hey, und dann holst du einfach unendlich Punkte mit Wiederbeleben. Weißt du, so in der, Krass sind so Metro zum Beispiel oder so, die sind so geil gewesen. Da sind ja die Leute um die Ecken rum, Massengräber, und du bist einfach dort wiederbeleben, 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 wiederbeleben und einfach irgendwie Punkte rebeln ohne Ende. Ich kann da nicht schiessen. Ich will schiessen mit meiner Drohne, kann ich das nicht? Nein, ich glaube, du bist. Vielleicht kannst du die upgraden. Hey Leute, ich tu da alles scannen da für euch. Könnt ihr mal einen jetzt da eine Bombe drauf werfen oder so? Spotted, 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 spotted. Vielleicht kommst du noch Punkte, wenn einmal einer umgelassen wird oder so. Da fühlt man sich. Weißt, ich stehe vor allem irgendwo zwischen einem Bunker. Oh, Enemy Detection. Oh. Fuck off, Mann. Ich habe ein paar Leute abgeschossen mit meinem Scharfschützen, aber niemand ist einfach gestorben. Niemand ist gestorben. Du musst ihm ins Kopf schiessen. Mit Scharfschützen. Hm? Wieso schiesst du denn in den Kopf? Ja, sie bewegen sich. Das ist nicht ganz so. Das finde ich das so einfach. Das finde ich auch, also wirklich die Unsitte, dass man sich einfach auch bewegt. Es ist mühsam, wenn die sich bewegen. Ich meine, ich stehe ja amigs auch einfach blöd rum, damit auch die anderen mal irgendwie ein Erfolgserlebnis haben. Aber hast du das Gefühl, es kommt etwas zurück? Hä? Nie, nie. Ich stehe da schön irgendwo ein bisschen in meiner... Meinst du, kann ich die einfach umfetzen mit meiner Drohne, wenn ich voll in ihr Gesicht hineinfliege? Ich meine, so eine Drohne. Kannst du mit meiner Drohne schiessen, Alter? Nein. Ich kann es nicht können. Aber obwohl es gestanden ist als Befehl, hättest du schon können auswählen können. Was? Aber was? Ja, weißt du, wenn du schaust, Befehl, den du kannst machen mit der Drohne. Oh. Was? Oh, tja. Was? Also, das war nicht wegen uns, glaube ich, oder? Ach komm, so dumm! Ui. Komme ich most died über oder so? Most useless. Mhm. Hey, schau, ein Melee-Kill, ich habe doch auch etwas bekommen. Ich habe 612 Gesundheit aufgefüllt. Hei, hei, hei. Also komm, wenn wir mal... Ich fände, komm, wir probieren doch gerade mal so einen Portal aus. Aha. Ist das E-Sport Switzerland? Genau, ja. Wir sind... Oh yeah. Nein, das ist eine Beleidigung für den E-Sport in der Schweiz. Ich bin befördert worden. Also komm, mach ein Battlefield Portal, das nimmt mich recht wunder, nehme ich da. Aber da kannst du... Okay. Genau. Ja. Gib ihm's. Ja, jetzt kannst du ja wirklich irgendetwas. Ja, komm, wir machen mal Fiesta. Fiesta. Belohnung freigeschaltet. Browse. Jetzt könntest du... Ah, das ist schon geil. Jetzt kannst du einfach irgendwelche so... selber gebastelte Levels spielen. Score Modifiers. Das ist geil. Ja, komm, wir machen mal einen von den Gefeatureten. Einfach zum mal. Ja. Machen wir Battle. Machen wir das Classic. Das finde ich wirklich. Das habe ich das Gefühl, der Modus, der könnte am meisten bieten. Ich weiß gar nicht, was der Hazard-Modus genau bringt. Ist im Suchen, ist im Suchen. Also, schau, such einen. Nein, aber ich glaube, du kannst recht witzig zusammenstellen aus diesen verschiedenen alten Battlefield und mit neuen Waffen dann und so. Geil, das ist ein bisschen so ein... Ja, Battle of the Bulge. WW2, ja, das ist aus dem ersten Battlefield ist das. Ah, wirklich? Ja. Hure geil. Da-dam, dam, da-dam, dam. Oh. Da-dam, bam, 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 bam. Oh, das ist schon geil, da ist einfach in einem Battlefield ist irgendwie alles dann, oder? Ja. Schau mal sogar! Die alte zweite. Wie geil, wie geil, wie geil. Eben, und du könntest aber auch die... Du kannst Sturmsoldat werden, da gibt's gar nichts anderes. Nein! Also komm, ich nehme wieder Medic. Ah, das stimmt, das hat recht, der eine im Chat. Hazard Zone ist so ein bisschen wie Hunt Showdown. Ja, das stimmt. Du bist dort, du bist ein Squad und musst irgendwelche Dokumente raus... befördern, sichern und spielst gegen Computergegner und gegen menschliche. Hey, ich finde das. Also da jetzt, oder wie? Nein, es gibt noch einen dritten Modus, Hazard Zone. Hey, aber ich finde das voll geil. Was heißt, du musst gar nicht mehr die alten spielen, weil jetzt hast du alles in einem. Das ist echt schon clever. Geil, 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 geil. Oh, das gefällt mir. Der Modus gefällt mir. Ich bin jetzt gerade voll im Nostalgiefieber. Das gefällt mir. Ich kann irgendwie gar nicht. Ah, hey, mit mittlerer Maustaste kann ich es im Fall nicht einen Befehl geben, weil wenn ich drauf bleibe, geht gerade wieder zu. Ach so. Ja. Das funktioniert irgendwie nicht. Werden da, Dort ist ich einer da am Sniper irgendwie dort, ein einen kleiner. Schuss. Hat einer von euch einen Schnipper? Was haben wir? Ein Schnipper, ein Sniper. Sniper? Nein, ich habe Auf der Brücke, einen auf der Medic. Brücke, auf der Brücke ist so ein Ich habe da trauriger. sonst Stony einen Medic gegeben. Komm, Stoney, Ist der jetzt auf auch der, so richtig, dort auf der Brücke ist so ein Camper-Sau! Und dort ist ein. Das ist jetzt auch so richtig Battlefield-mäßig. Ich kann nicht mehr, mein Sani kann ich nicht mehr. Wo ist er gekommen? Woher ist er gekommen? Wir sind alle aus dem Digitec, genau, genau, der Luca Fontana und ich, der Philipp, wir sind in der Digitec-Redaktion arbeiten wir. Und wenn wir nicht unsere wöchentlichen Let's Plays machen, dann schreibt der Luca meistens über Film und ich über Games. Jawohl. Nein! Darum bin ich im Kampf. Weißt Ich will dir helfen. Okay. Weißt du, gespawnt wirklich auf dem Gegner. Ich komm mal. Ja, du, da, oh, lebt der Raffi noch? Jetzt Nein, wird Zeit, dass ich mal da einen Kill mache. Da, schnell, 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 bei dem Spawnen. Ah, da bist du. Gut, der Alo ne, der checkt's. So, jetzt zusammenbleiben. Da vorne ist irgendetwas. Okay. Da vorne ist immer eine gute Richtungsangabe. Ich kann Pink da. Hey, ich sehe ihn. Oh, da sind Jensi! Granate! Granate! Soldat! Wie geht das schon wieder? Achtung, Rüeg HG, Achtung HG. Ah, fucking hell. Okay, sorry. Es hat einfach an allen Ecken! Oh, fuck, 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 fuck. Gut, aber ich muss sagen, das ist jetzt trotzdem. Da geht wenigstens etwas, oder? Das ist halt schon viel Ja, lustiger. da, eine kleinere Map ist geil. Da hast du plötzlich mal auch ein bisschen jemanden daneben. Also komm, ich gehe wieder in die Base und hol mir irgendwie Vorher haben wir wirklich einfach irgendwie unseren 10 Stunden lang unser unterwegs Pedometer, den Schrittzähler ein bisschen gebraucht. Sehr Corona-konform haben wir uns vorher. Das stimmt. Das stimmt. Wir haben den Sicherheitsabstand sehr gut eingehalten. Sicherheitsabstand zu den Schiess doch Gegnern. dort Nur das aus Fahrzeug der runter. Entfernung abgeschossen. Trauriger Mann, du! Also ich gehe zum C1. Du kannst schon, weil wir dürfen schon, unser Squad-Leader hat wir dürfen schon gesagt- fragen, wenn die PS5 wieder erhältlich ist, aber wir wissen es einfach nicht. Ich habe wirklich keine Ahnung. Wir haben aber auch wirklich nichts mit dem Verkauf zu tun. Aber ich weiss Oh nur, geil, ich habe jemanden gekillt. sie kommt einfach immer mal wieder, glaube ich. Ich kann da wirklich leider, das kann ich wirklich, so Zeugs wissen wir wirklich leider nicht. Das wissen wir leider wirklich. Das weiß niemand. Also das wüsste auch bei Sony und so teils, also Sony Schweiz, wenn ich einmal mit ihnen rede, irgendwie. Ich habe ja auch mit ihnen zu tun, wenn es um Fernsehen geht und so. Und dann bekommt man das eine oder das andere mit. Und es ist wirklich alle Divisionen, also wie sagen wir denn, Divisionen, regional, alle oder was Abteilungen und so. Alle Abteilungen kämpfen darum. Weißt du, da gibt es irgendeine Charge von ein paar, keine Ahnung, 100 Stück oder so. Und dann geht es darum, welches Land bekommt jetzt wie viel. Ja, wie wichtig ist jetzt die Schweiz, wie wichtig ist jetzt Deutschland und dann kämpft man drum und dann hat es ja mal die Aktion gegeben, wo gesagt hat, wenn du einen neuen Sony-Fernseher kaufst, dann bekommst du PlayStation 5 dazu. Was natürlich nicht gut angekommen ist bei den Leuten, weil sie gesagt haben, ja fuck off, du willst einfach, dass ich einen Fernseher kaufe, aber dort ist Sony Japan hat gesagt, ja, in der Schweiz, wir geben euch die nur, wenn ihr das mit der Aktion verbindet, sonst gehen die halt irgendwo in ein anderes Land und Gell, aber dort haben wir nicht mehr, dort hat Digitec nicht mitgemacht, oder? Wir haben beim ersten Mal haben wir nicht mitgemacht gehabt und beim zweiten Mal haben wir mitgemacht gehabt und prompt den Backlash von der Community kassiert. Weil sie weiß das natürlich nicht, oder woher. Ja, logisch, ja. Aber es ist halt wirklich ein Kampf. Es ist wie Battlefield. Komm, wir gehen mal dort hin. Ich versuche da gerade schnell ein paar Medikits da zu verteilen. Da. Komm. Hey, das ist wirklich, das geht nicht mit. Wir machen es mega gut, wir sind alle auf einem Haufen. Da Hey, ich muss kann nur Fall eine Granate schmeißen. Hey, das funktioniert davon nicht bei mir. Jetzt wieder. Ah, das ist doch ein Kack. Das ist natürlich auch gut. Einfach mal auf dem offenen Feld irgendwie Karten anschauen. Ich möchte gerne Befehle erteilen. So ein Armleuchter, ey. Oh, komm, jetzt nehme ich da. Komm, der Sanitäter schießt mich an. Ich bin da die ganze Zeit. Stimmt. Ah, da gibt es natürlich wieder die. Ich nehme jetzt auch mal ein paar, die auch guten alten. Ich nehme den. Ich nehme jetzt. Ah, jetzt ist natürlich der Panzer tot, jetzt, wo ich den nehme. Egal, den nehmen wir jetzt trotzdem. Ich gebe mal. Soll ich dort auch mal? Ja, die mit den Sturmsoldaten. Gut, die alten Sturmsoldaten kommen. Im Kampf. Gehen wir mal zum Laserbrain. Wer schießt? Wer schießt? Oh, sorry. Nein. Dort hinten ist wieder einer. Ja gut, wir können auch dort angreifen. Komm. Schon voll Hey, ich kann das nicht an. während Hey, jetzt ist es gegangen. Hopp. 150 Meter, ich meine, das ist schon näher, oder? Wir gehen dort hinten. Ah, Achtung, Achtung, da. Ja. Dort ist einer. Das ist. Die Distanz habe ich dann also noch nicht draussen da von dem. Ah. Ja! Was, der hat noch eine Pistole sonst? Ah, Okay. ich sehe einen Sniper sein Dings. Ich sehe gar nichts. Ah, und jetzt hat er mich auch noch gerade verwütscht. Ich kann ihn wollen pingen, der Sniper. Ich habe eine Pistole! Ich habe eine Pistole! Enemies now control Charlie sector. Ah! Come on, man. Einer ist noch schlechter gewesen als ich. Of us. We're hitting an objective in Baker. Ich komm mal da, mich verstecken. Kämpft härter. Enemy forces are in control of all the sectors. Get them back. Ach, dass wir wirklich ein gutes Team sind, du. Nein, wir sind die Blauen, oder? Also wir sind Ja, 700, wir sind du bist immer die. Amis, Der wir kommt sind am einer, der kommt Führen. einer! Dort hinter dem Haus. Be extra careful around here, men. Haben wir ihn gefutscht? Ich habe nochmal einen markiert. Dort hinter dem. Ah, der kommt Der ist einer! auch hinter dem Haus. By Allied forces. Nein! Erik! Erik! Ach, das mit dem Finger anlocken geht einfach nie. Hey. So. Deploy. Ja, jetzt, das ist jetzt klar, jetzt, wenn ich Bazooka habe, dass natürlich keine Fahrzeuge kommen. Ja, Das ist so logisch. Kein Fahrzeug mehr. Das ist einfach- Also komm, das ist auch nehmen immer- wir das Auto, fahren wir irgendwo an. Ja. Oh, Kann man den nicht? Kann man nicht nehmen? Kein Auto, kein Benutzer. Was soll Was? das? Das ist Was aber auch soll doof. das? Ei. Gammelig, ey. Gehen wir zum A1. Ist das da richtig markiert? Oh! Da ist gerade einer am. Ja, ich würde sagen, gehen wir dort hin. Attack the objective. Bist du wieder um? Was hat mich jetzt gekillt? What the? Ein Panzer! Alter, gerade ein Triple A! jetzt. Aus dem Nichts! Wo ist der? Gekommen? Wir müssen zahlen, dass wir PS5 im Shop bekommen. Nein. Also meine, Was? also logisch, also wir kommen sie nicht geschenkt über, aber. Aber also. Oh, Was? Alter, ein Panzer kommt, ein Panzer kommt. Und ich komme natürlich. Aber eben, genau. wie gesagt, ich weiss wirklich nichts von speziellen so Bedingungen und so. Oh! Wieso habe ich jetzt den nicht bekommen? Ich habe doch auch geschossen. Ach, die sind einfach blöd. Die sind einfach doof. Kann man denn die holen dort hinten? Ja, dort hinten hat es zwei Panzer theoretisch, die wir können holen können, aber wir müssen es dort hinten schaffen. Einen haben sie jetzt schon genommen. Oh, Alter, ich hätte jetzt gerne. Wow, der ist gar nicht so schlecht gewesen. Können wir die holen? Ja, komm, einen hat's noch. Ach, Ja, komm, ist aber im zwei feindlichen Panzer. Gebiet, oder? Ah, das Ja, ist ja, aber klar. trotzdem. Ich schiess dort mal einen. Leck du mir die Bazooka, die zupft runter. Das ist ja anders krass. Haben sie jetzt den... Ah, da kommt einer! Vor uns! Ah, Oh, da. Nein! Ich hab vorher zu viel rumgeschossen. Gib Munition. Gib eine Munition. Ich hab keine Munition von euch. Nein! Ich bin einer gekapselt. Ah, wo ist der Panzer? Wo ist der Panzer? Der Panzer! Haben wir irgendwo einen Panzer? Ja, und oben von dem blöden Ding. Damn, we've already lost half our resources. Enemy tank down. Endet das Platz? Ja. Der Panzer. Habe ich getroffen. Uff. Ah! Ah! Extrem realistisches Schussverhalten. Ja, ich finde auch, die Physik, da ist einfach die Erdanziehung ist da extrem hoch da in diesem Gebiet. Was nehmen wir mal? Komm, wir nehmen ein bisschen Sniper. Oh nein, ich Tun bin wir auch mal ein bisschen rumcampen. Geschichte. Ich bin Geschichte. Die Camper-Sau. Leck. Ja, Das ist voll umkämpft dort unser Ding. gewesen. Ja, ich weiß gar nicht, wo sollen wir? Ja, wir können das so stetig stürmen. Nope, cancel that one. Ah! We'll be watching you. Over. Ei, du. Ganz mies. Ganz mies. A lot of bad guys! Da kommt der Panzer. Jawohl, ich habe einen fetten Panzer Rechts kommt ein geschlissen, Mann. Panzer. Schololololo. Ah, und der andere hat mich geschlissen. Ah, ich habe einen Panzer genommen. Das ist ein geiles Gefühl gewesen. Sorry. Das ist wirklich geil gewesen. Es So hat gerade mies. zwei gleichzeitig gekillt vor allem. Das ist German. ist verdammt Aber weißt du, befriedigend. es ist schon logisch, wenn ich jetzt, ich nehme jetzt, oder? Wenn ich jetzt den würde, nein, aber ich nehme ihn jetzt nicht. Weil es ist logisch, wenn ich jetzt den Anti-Tank nehme, dann ist der eh grad wieder weg, oder? Dann ist kein Tank mehr rum. Der Stoney ist gegangen. Entweder sind wir zu schlecht gewesen oder er hat irgendwie müssen arbeiten. Kann ich den jetzt nicht reparieren, den Tank da? Jemand haben, der den kann reparieren, das wäre jetzt nicht schlecht. Ich glaube, der Anti-Tank und der Mech ist nicht der gleiche. Ja. Wo wollen wir? Komm du! Ja. Ah. Wieso treffe ich den nicht? Was ist das für ein Sech? Ist jetzt der tot oder nicht? Nein! Ah, du Bastard! Sniper-Duell! Nein! Oh fuck, man. Hab mich gerade hinter dem hinter dem Patronenberg verstecken. Verdammt! Wart nur, ey. Wart nur, ey. Ich komme wieder. Schneller deployen! Ich brauche meine Rache. Komm, mach etwas. Nein! Schon wieder? Der traurige Mann, der ist immer noch in diesem Glockenturm. Das gibt's doch nicht. Oh, was hat mich gekillt? Sniper. Ein Sniper hat mich gekillt. Ist ja klar gewesen, dass mich ein Sniper killt. Ja, ja, es ist halt ein... Ah, dort ist auch einer. Ey, die kommen mit Panzer an Gogo dort. Warum haben wir keinen Panzer? Hey, was gibt's doch nicht? Das sind aber auch alle am Snipen. Ich meine, ich habe das Gefühl, ich muss einfach auch, weil... Ja gut, okay, wir sind jetzt auch eingekesselt, oder? Von allen Seiten kommen sie mit Panzer. Wir müssen rausstürmen, wir müssen ausbrechen. Das ist nicht gut so. Das ist nicht gut. Das ist nicht gut, Luca. Das ist nicht gut. Was ist das für ein... Ich habe einfach keine gute Sniper-Position da. Ich bin da viel zu offen. Ich gehe jetzt einfach auch wirklich in so eine scheiß Camperhütte. Jetzt wirklich da rauf. Jetzt fangen wir wirklich die miese Tour an. Hey. Ui. Wir sind alle am Snipen da, wirklich. Keiner geht mehr führen. Das ist immer... Jetzt nehme ich mal so einen Reparaturspezialist. Ich hoffe, es hat noch niemand meinen Panzer repariert, wo... Ich habe noch einfach auch überhaupt kein... Weißt du, vom... wie sie sich bewegt dort, der Schuss. Aber ich glaube, es macht eben schon eine rechte Kurve. Und die Dings, ja, der fliegt nicht weit. Hey, wieso treffe ich den nicht? Oh. Was hat mich jetzt wieder verwünscht? Sturmgewehr 44. Ja. Ja, es ist wirklich noch, es ist noch schwierig, um da... Den habe ich wirklich noch nicht so draus. Jetzt gut, dann haben wir jetzt mal ein bisschen Luft, können wir jetzt mal ein bisschen führen. Schwierig. Unsere Position bietet so keine Deckung. Ja, ich gehe jetzt einmal ein bisschen in den Hügel dort. Panzer von allen Seiten. Ja, der Glockenturm ist aber schon 15%. Ja, das ist... Jetzt liegt es an uns, Luca. Nur noch mehr können es kehren. Nur noch mehr. Oh, schau, jetzt ist noch mal ein Panzerli. Ja, komm. Panzerli. Ja, sie haben auch einen Vorteil an dieser Position, weil wir haben fast keine richtige Deckung. Sie können von schöner Entfernung einfach ein bisschen draufballern. Nein! Ist ein bisschen mühsam. Ein bisschen eine mühsame Position. Das ist so schlecht. So weiss Drama. Ich auseinandernehmen, Mann. Ja, komm, ich muss dann nachher Assault nehmen. Ja, dann nimm halt die. Das ist okay. Die Waffe ist okay. Ja, das stimmt. Dann brauche ich eine bessere Strategie. Hast du eine? Dummer Klugscheisser da. Ja, was ist ein Hügel, aber steht ja noch ein... Ah, wenigstens den blöden Pflock dort noch mitgenommen. Dun, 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 dun. Is this meant to be balanced? Ja, es ist wirklich nicht balanced dort im Moment. Das gut, wenn die einen schlechter sind als die anderen, dann ist es... Ja, aber weißt du, sie haben Panzer von allen Seiten und wir haben fast keine Deckungsmöglichkeit. Ja gut, aber wir haben ja das auch einfach zuerst auch alles verloren. Ja, aber es muss doch gleich eine Möglichkeit geben, die Position auch ein bisschen anständiger können zu verteidigen. Wir sind da, also weißt du, das ist schon ein bisschen unbalanced, dass eine Position so schwierig zu verteidigen ist. Ja, ich meine, es kann ja nicht an uns liegen, weil wir sind ja schon gut. Ist so, ich finde das selbstverständlich. Weißt, wenn wir wenigstens ein Panzerli hätten oder so, weißt du, aber es ist wirklich, dass die Nein, die Panzer sind nicht, wir haben bei unserer Base, zum Beispiel, das wäre schon mal etwas, wenn bei unserer Base auch vielleicht der ein oder andere Panzer würde spawnen, dann könntest du mal mit einem Panzer, aber nein, es ist völlig... Weiss wirklich, ja, das, also, ich kann jetzt wirklich, ja... Die machen das hure Ungleichgewicht. Got the best of us today. All units head back to base. Oder? Du hast gar nicht die Position wirklich nicht können gut verteidigen. Und wir haben keine Waffen, nichts. Ja, ich finde auch, das ist jetzt ein bisschen unbalanced gewesen. Also komm, machen wir noch irgendetwas anderes. Aber ich finde es gleich, ist geil gewesen, so das World War II Setting. Das war witzig gewesen. Das macht schon Spaß. Ich habe immerhin, ich weiss, das sind so die Wertlosen. Wenn du nichts geleistet hast, dann weißt du, dann kommst du solche Auszeichnungen über wie fünf Granaten geworfen. Dann weißt du wirklich, okay, du hast Ich wirklich weiss nichts gar nicht. geschafft. Hey, ich habe einen Panzer habe ich geschlissen, auf den bin ich scheiß stolz. Also komm, dann machen wir noch eins reguläres. Das Hazard Zone machen wir jetzt nicht. Was haben wir noch für Game Modes? Breakthrough. Breakthrough. Ja, das ist auch noch easier. Ding changed. Ja, komm, machen wir das. Ja, komm, machen wir das. Dann haben wir das auch noch gespielt. Flaggen zerstören. Heisst es bei dir, oder? Nein, ich kann gar nicht. Ah, Ja, weil da tut sich so ein bisschen. Ah, das ist ein schau, dort ist noch Bad Company Rush. Das ist doch das mit der zerstörbaren Map. Ich weiß nicht im Fall, ob das die Ist das nicht bei Bad Company? Ja, weißt du, ja schon, aber ich weiß nicht, ob es, weil es in dem Game ist, ob es dann auch wieder so das Zerstörungsding hat von der alten. Das habe ich keine Ahnung, weil das wäre komisch, wenn es dann die neue nicht haben. So, da, die Map. Die sieht da lustig aus. What the fuck? Fuck the what? Cool, geile Map. Ich habe jetzt schon Sieht Hunger. geil aus. Dadam, dam, dadam, dam. Dadam, dam, dadam, dam. Lipstick 4, guter Name. Lord Fluffy. Gute Namen. Neue Knarre im Block. Unknown Error. Hast du das oben rechts auch? Habe du nicht das? Ich habe nichts. Mir kommt immer Error oben rechts. Ich habe Angst. Hey, ich bin aber nicht. Ah doch, ich bin mit dir im. Ich habe Einfach da ein Mode Ja, durchhalten. ich finde auch. Nachher ist gut. Ah, was soll ich nehmen das mal? Genau, ich nehme mal. Was kann der? Enemy Hardware. Ich nehme mal. Resupply, das ist ja mega boring. Welcher ist der mit dem Enterhaken? Ah nein, der Enterhaken ist gar kein Special. Habe ich Scheiße erzählt in meiner Story. Ah. Ja, aber. Ich mach mal den. Aber, Ich habe jetzt einfach mal irgendeinen. aber wo ist denn der. Das check ich jetzt gar nicht. Ich habe gemeint, Enterhaken sagen. Mal, das ist ein Special gewesen vom Enter. Das ist so gestanden. Da habe ich wieder Scheiße erzählt, ne? Bullshit. Ich habe auch irgendwie überhaupt noch keine gescheiten. Oh, geil. Weißt du, du musst bei der Waffe noch ein Zeug freischalten. Ich meine, ich kann ja nicht einmal irgendwie ein Red Dot oder so, nur so ein Kimmekorn muss ich da zielen. Das kann ja nicht werden. Ja, komm, wir gehen mal in das Panzer rein da. Ah, bleib stehen! Jawohl! Bastard! Schon der erste Kill, sehr gut. Ja, komm, fahr noch ein bisschen weiter, Kollege. Ich habe keine Sicht da, wenn du da stehen bleibst. Wow! Was sind das für Schüsse? Ganz schwierige Knarre hat der auf dem Dach, hey. Ja, hockst im Panzerli. Ja, oder? aber. Ui, auf den geschossen. Ja, aber das ist so eine. Meine steht so beschissen, ich sehe nichts. Alter, beweg dich. Move, move. Ich habe so eine, die überhaupt nicht weit kommt. Schießt irgendwie so Raketen, die dann aus der Luft regnet, aber irgendwie 50 Meter Reichweite oder so. Sieht ja witzig aus, aber. Sieht schon geil aus. Komm, aber dort ist doch sicher einer gewesen. Sieht lustig aus, aber es hat einfach. Oh, dort ist Gegner! Schieß da! Ah, hure Panzer ist im Weg. Sicher der, der nicht drin hockt. Ah, schau jetzt! Da, dam, dam, da, da. Hey, wirklich, der Beta Oh, ist im Fall nicht mal im Panzer. Wenn Beifahrer warst, bist im Panzer in der Beta, hey, dann hat es total gesponnene Kamera und so. Ja. Das ist wirklich, das ist nicht zum Anschauen gewesen. Ja, jetzt sehe ich aber eben auch nicht wirklich gut aus. Ich kann die Kameraperspektive wechseln. Oh, ich glaube, der ist jetzt dann im Eimer da. Da vor das. Oh nein, das ist unser Panzer. Ja, komm mal. Ach, was Was hat mich Komm mal, gekillt? komm mal Ich sehe gar nicht, was mich gekillt hat. Der Leben. Es war der Leben gewesen. Ah, das ist so mühsam, die sich da so verstecken und. Schiess einfach mal in die Luft. Ah, schau jetzt da. Käpsle, Käpsle, Käpsle. Käpsle, Käpsle, Ey, Käpsle. belebt mich doch da, ihr steht da neben mir. Ach, mein Gott, ey. Soll ich dich gleich teabaggen? Ah. Ja, und jetzt? Ah, dort ist wieder. Ich laufe jetzt einfach mal quer über die Map, was kann da so Schlimmes passieren? Ich gehe mal raus, das ist langweilig in diesem Panzer. Oh shit. Ich tu mal da einfach. Gut, Dort ist einer, habt ihr ihn nicht gesehen? Macht doch eure Augen auf. Ah, den haben wir schon. Oh ja, du, die ist doch ein bisschen besser. Oh, jetzt habe ich das Holo freigeschaltet. Nein? Komisch. Aber es hat es mir doch gesagt! Scheiße ist das hier. Ja, die Map ist von der Größe schon ein bisschen. Ah, die hätte ich auch nicht gesehen. Gegner nachrennen ist immer gut. Es geht nie, dass. Hure Camper da oben, fuck off. Ja, da ist einer voll am Abspacen da. Hui! Und weg ist er. Ui. Oh, hast du mich gerade wiederbeleben? Was? Bist du irgendwo da rumgelegen? Ich glaube, ja. Ja, sorry. Sorry, wir cruisen, ne? Dann durch die City. Da, schiessen runter! Ah! Dort auf dem Dach ist einer. Nein! Boah, du hast schon 12 Assists. Was hast du für eine Klasse, dass du so viele Assists bekommst? Ich bin einfach in den Panzer gekocht vorher. Das ist auch geil. Komm, ich gehe jetzt auch mal in den Panzer rein. Ich kann das nicht unbedingt mehr zuschreiben. Oh, ich bin in einem Panzer. Ja, ich bin jetzt in einem Panzer rein. Habe ich Panzer gehört? Ich komme! Was piepst jetzt da schon? Was kann ich da nicht? Jawohl! Ich kann irgendwie gar nicht. Ich kann gar nicht. Panzerlo! Was kann ich da schiessen? Hey, jeder Panzer, habe ich das Gefühl, den ich da fahre, hat irgendwie eine neue. Was schiesst der? Oh, ich muss raus. Oh, mich brennt. Ja, ich bin schon ausgestiegen. Ich komme einfach nicht raus, der Panzer hat irgendwie. Ich weiß nicht, was der gehabt hat. Der hat irgendwie Mine geschossen. Ah, so. Ah, fuck! Oh, ich kann ja das Ding. Ich kann ja. Ich habe keine Ahnung, was mit meiner Granate passiert ist. Ah, wie kann ich dich wieder beleben? Ah, mit E. Oh, sorry, ich habe dich zuerst noch ein gekneift. So, ah, ja, kann man auch probieren. Schau Möglichkeit. Ah, dort hinten ist einer. Ich muss weg, ich muss weg, ich muss weg! Da kommt ein Panzer. Ja, bitte, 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 bitte! Wenn ein Panzer... Ihr Trauriger! Weißt du, genau so, oh, jetzt hat er dich, jetzt hat er dich, jetzt musst du einfach schnell weg. Das Gameplay ist auch ein bisschen hinten drin. Meinst du mit, aha. Ja, für das, dass aber eigentlich, wie soll man sagen, nein, wie heißt nicht Domination. Conquest, nein, wie heisst's? Es bewegt sich einfach relativ wenig. Komm, Panzer, komm mal, ich führe, ich will mal etwas sehen. Ich schiesse einfach mal. Es gibt ja in diesem Ding kein Friendly Fire, von dem her kann man ja auch schiessen. Oh, der war gut gewesen! Ah, gerade nochmal. Einfach wieder mal so ein richtiger Lucky Shot. So so richtiger Noob-Tube habe ich jetzt gemacht. Was hast du gemacht? Einfach mal ins Blaue geschossen und gerade irgendwie easy Punkte abgestaubt. Nein! Ob das Game gut läuft, bis jetzt ist mir nur einisch abgestürzt. Ja, ich kann von Performance noch gar nicht so recht beurteilen. Weil ich ja nur mit meinem, weil ich am Stream bin, ist es auf 60 Frames beschränkt. Aber oh, es läuft okay. Oh, ich glaube, ich bin rausgefallen. Ich nehme mal das Hover-Ding, Hovercraft. Bist du noch drin im Game? Ja, ich bin noch drin, ja. Belohnung freigeschaltet. Hä? Partyführung wählt ein Spiel. Ist es schon fertig? Nein, ist nicht drin. So viel dazu, dass es gut läuft, hä? So viel dazu, dass es gut läuft. Ich bin hart rausgefallen. Du drückst dich einfach wieder mal vor der Verantwortung. Ich sehe das. Es ist einfach weg. Adieu. Ich muss mal mit deinem Chef reden. Ja. Das ist einfach mies. Wirklich mies. Ich bin doch im Hovern da. Tja, schade, schade. Oh, das Teil. Vielleicht bin ich auch ausgewählt worden, weil ich so schlecht bin. Aber ich bin gar nicht so schlecht gewesen eigentlich. Genau das sagen, dann hätte ich auch schon lange nicht mitgespielt. Uah! Das hure Hover-Teil, hey, wirklich. Der Lord Fluffy, kommen wir da auch mit? Ich habe keine Ahnung für das Fahrzeug, weißt du, mit dem wo kannst du durchcruisen. Aber meistens in der Mitte Kamikaze, das ist immer noch gut gekommen, oder? Ah. Tschüss, Granaten! Jawohl! Ah, das ist gut, 4 Kills gegeben. Hat man das mit der RX 580? Ui, das weiß ich im Fall nicht. Hey. Musst du mal die Mindestanforderungen anschauen. Also es ist jetzt nicht das hardwareintensivste Game, aber es ist schon auch... Schwierig zu sagen, wenn du alle Details runterschraubst, geht es vielleicht schon. Kann ich dir leider nicht sagen. Ich habe da natürlich Overkill an Grafik, aber... Ja, Kopf. Hört mal auf zu kämpfen, damit ich da joinen kann. Die sind so kriegsgeil. Wow, das ist Kamikaze-Hoverbolt da, du. Oh, jetzt nimmt es mich aber aufs Korn da. Komm, die sind die auf dem Hügel dort. Ja, ich sehe dich, ich sehe deine Birne. Und dort sind Sniper. Ah, das ist gar keiner. Das ist gar niemand gewesen. Hui! Ah! Überall sind's. Ja, jetzt immerhin. Ein paar habe ich doch gewünscht. Der Cheese! Kommt da einer mal? Nicht so, hä? Ich meine, mit dieser Vierfachbrille, die er hat, da würde ich auch nichts sehen. Ich will auch selber mal einen Panzer haben. Die sind einfach immer weg. Gell? Alles ist immer weg. Das ist irgendwie immer so in diesen Games, oder? Alle lustigen Sachen. Alle lustigen Sachen sind einfach weg. Nein! Es nimmt mich nur noch ja, aber jetzt ist es wirklich... Ja! Wieder beleckt, gerade wieder tot. Jetzt ist es wirklich, jetzt ist Battlefield wirklich so, wie man es kennt. Und wie man es kennt, ja. Wie man es kennt und hasst. Ich sehe eigentlich ein bisschen so, was ich... Ah, Spielerkarte bearbeiten. Kann ich da etwas... Hallo. Erstens rühre ich sie irgend weg, weil ich meine, du lebst eh nicht lang genug, um sie taktisch einsetzen. Ja, das ist auch, wenn ich eine Granate einsetzen will, brauche ich ewig lang, bis ich die ausgerüstet habe, bis die geschmissen ist, bis die... Da spicken die Leute durch die Gegend. Nein! Ah, das ist ein Scheißhund. Ah, das hast du vergessen, Mann. Ich habe einen, jetzt in dem PC habe ich einen 3090er und einen i9. Also ich habe da natürlich schon dekadente Hardware. Ja, ich würde auch gerne, eben, genau, ich würde auch gerne mit dem Red Dot spielen, aber ich kann es nicht. Ich kann es glaube immer noch nicht. Ich muss das freischalten irgendwie. Ich kann das nicht. Das ist... Nein, siehst du, ich kann nur das scheiß Zweifach. Das ist eben der Güssel. Ich kann die nicht. Man muss die, eben, ich meine, wir haben es auch erst gerade angefangen. Und Dinge nix freigeschaltet, oder? Siehst du, ich habe... Hey, nein! Hinter uns, hey! Du kleiner Pimmelmann! Du kleiner Pimmelmann! Das ist ja schon tot, denke ich, oder? Klar gewesen. Badam, bam, badam, bam. Ich kann leider gar nicht gross viel was sagen. Ich einfach da. Kannst du nicht mehr joinen? Kannst du nicht mehr joinen? Nein, ich bin da völlig. Bei mir steht, du wählst noch ein Spiel aus. Oh, geil. Partyführung wählt ein Spiel. Ich bin völlig rausgefallen. Einfach so, aus dem Nichts. Das ist natürlich lame. Da kann ich absolut spielen. Du doch nicht jetzt nachladen! Ja. 3 vor der Flinte haben und ah, das ist auch gut ausgeschossen gewesen. Steh auf und rühre Granaten, einfach rühren, rühren! Nein! Ich hasse es. Wie lange geht's denn noch? Ja gut, es geht nicht mehr lang. Kommt mal schnell aufs Fahrzeug. Ja, das ist wieder nichts. Ah, schau, jetzt haben wir einen Kampfheli. Yeah! Da kann noch ein Heli nehmen. Uah! Bist du noch eingestellt? Shit! Bist du noch eingestellt? Hey, ich kann das nicht fliegen! Hey, nein! Hey, nein! Ich bin gerade gecrashed! Hey, nein! Ich weiß nicht, was. Ich weiß nicht, was war im Fall. Es ist unmöglich zum Steuern gewesen. Normalerweise ist doch einfach. Oh shit. Das ist eine gute Aktion gewesen. Das sind die, die wir am liebsten haben. Die, die sich den Kampfheli holen und dann gerade schrottet und nachher ist er 1,5 Minuten auf dem Cooldown oder so. Ja, voll. Das war gut gewesen. Das war eine stolze Leistung gewesen. Ich weiss nicht, ob es invertiert war oder was immer, aber ich habe voll nach links gezogen. Komm da, du trauriger kleiner... Du trauriger kleiner Mann, du. Ja, ich meine, du kannst dich nicht verstecken. Kann ich nicht wiederbeleben? Liegt da nicht rum da. Schnell, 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 schnell. Bzzz. Ich weiß einfach nicht wo, ich weiß gar nicht, wo ich mich verstecke. Ja, ich bin Pilot früher, ja klar. Hat mir ja gesehen. Bruchpilot. Natürlich. Der Quack hat von mir gelernt. Ja, das ist kein Scope. Ich probiere es nochmal. Ah, schau, 18 Sekunden, kommt es probieren wir jetzt. Nehmen wir noch mal schnell das Panzerli. Da kann man wenigstens nicht abstürzen. Panzer, Panzer, Panzer. Haben wir noch 84. Da verlieren wir grusig, glaube ich. Du. Gib mir den, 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 gib mir den. Gib mir den Panzer, gib mir den Panzer. Ah, du kannst dort warten auf... Ja, du siehst, wenn, wie lange das geht, bis der Cooldown für das Fahrzeug drunter ist. Mhm. Und dann kannst du es nehmen. Und dann direkt rein. Oh, ja. Du! Ui! Panzerle, Panzerle, ich tue ein bisschen Panzerle. Es gibt definitiv ein paar Kills. Ich wollte sagen, ich habe gerade nicht einmal gewusst, wie man die Kamera ändert. Gar nicht. Du Trauriger! Hör auf, meinen Panzer abschiessen, jetzt wo ich gerade einen neuen habe! Hör auf, du Sausiech! Oh, kannst du mit Rechtsklick Maschinengewehr, MG, das MG? Ich glaube nicht, oder? Shit, shit, shit. Ei! So schlecht! Ein fliegender Panzer! Ich komme überhaupt nicht raus, was da passiert. Soll ich nochmal einen nehmen? Nein, das ist gut. Nein, ist gut. Ich lass bleiben. Das ist gut kommt. Eine Minute Cooldown. Schau mal da, das leidet. Das ist wirklich. Das ist... Ja, es ist schon ein bisschen buggy. Ja, ein petit peu. Komm, ich will den abschiessen. Komm da. Ja, der Sound wird schon zur Tragik geändert. Da, nimm den. So schiessen wir halt auch mit dem Raketenwerfer auf Männchen. Das ist auch immer lustig. Ja, das habe ich auch vorher gemacht. Oh, ist das alte? Das ist ein fettes Tornado. Ah, ja, stimmt. Ah, das ist ja gut, dass wir echt den auch noch erleben. Das ist gut, guter Abschluss. Ich habe einfach auch gehört, der... Es spielt einfach keine Rolle. Der ist dann einfach da. Und das ist dann so. Und wenn du reinrennst, was passiert? Ja, das dann vielleicht schon, aber... Ah Mann, hey, aber einfach irgendwie das einzige Ziel. Einzige Ziel. Ja gut, Kollege? Wieder bleiben. Das ist einfach schon nicht so hoch im Kurs. Da komm. Komm. Ah, jetzt ist fertig. Ja. Ah, schau jetzt. Ah, da hat einer das sehr gut. Das ist immer gut, die, die den huren Heli da oben platzieren, weißt du? Aha. Oh! Ich hab dich gezogen! Ein Anfängerfehler am nächsten, wirklich mit dem Fallschirm absolut. Ich sehe alles ein bisschen verspätet, weil ich schaue es jetzt auch selber im Stream. Grossartig. Es ist plötzlich mega schnell gegangen. Und jetzt? Dort ist doch einer. Ja, eben, hä? Ah, jetzt geht die Map da vorne weiter, ah, so ist es. Ja, dort hinten ist einer, er ist Schnäbis. Ja, wieso findet immer mich einer? Komm, das ist doch... Hat er den? Gut. Bin ich eigentlich der... Ich kann Befehl geben. Das ist weird. Ja, das sind mir die liebsten Gegner. Die, die anders hinschauen und stehen bleiben. Das sind mir die liebsten Ziele. Eieiei. So wenn es rauskommt, wird gefragt im Chat. Es ist jetzt draussen, wenn du irgendwie die Gold Edition kaufst. Oder wenn du wie heisst der? Der EA. Der 15 Stutz, der EA Pro oder EA Play kannst du machen. Shit. Offiziell kommt es erst am nächsten Freitag, glaube ich. Ja. Genau, EA Play, EA Pro oder du musst irgendwie die teure Gold Edition dir holen. Genau. Das ist wieder mal EA natürlich da noch ein bisschen. Ja, klar. Ein bisschen abkassieren, oder? Ist wie bei FIFA oder wo auch immer. Ja. Ein bisschen mehr zahlen, damit du es 5 Tage früher kannst spielen. Ja. Das ist so. Und natürlich macht man es, oder? Nein! Ja. Sieht es aus da mit... Sieht man da lang noch, was läuft? Dead Pixel. Keep away from me! Ich habe das Gefühl, wir sind da... Das ist doch noch viel irgendwie, obwohl erreichen wir doch gar keine Punkte mehr. Aber kannst du nicht das Game neu starten und nochmal schauen, ob du kannst joinen? Soll ich probieren? Ja, probier das mal, ja. Ich meine, weißt, weil ich weiss okay, gleich nicht, also, weißt du, ob es noch eine Viertelstunde geht oder so. Partyführung, Weltspiel. Weißt du, die Frage, ob es also, oder ich bin mal ganz aus dem Game raus. Und jetzt steht nämlich genau Left Party, das ist so sehr weird. Aha. Weil du kannst einfach joinen, das habe ich vorher auch gesehen. Spiel beitreten. Ah, mein Gott. Also, okay. Gucken wir mal. Aber es wäre nur ein Fail, wenn jetzt da irgendwie 10 Minuten lang einfach wie so. Nein, das ist gut, dann hast du einfach mal können lernen, oder? Das können wir abschauen, dann hast du gesehen, ah, das ist Anfängerfehler habe ich mitbekommen. So kann man auch einfach wie ein kopfloses Huhn in den Kampf rennen. Es ist einfach immer ist irgendwo einer. Jetzt bin ich genau das gemacht, was ich vorher geil gefunden habe. Also ist jetzt mal am Ja, wenn man den Game Pass hat, könnte man es auf der Xbox könnte man es dann auch spielen 10 Stunden, dann hat man auch den Pass auch. Okay. Aber wirklich, das, ich kann eben, zuerst eigentlich gerne, ich kann es mit dem gerade ein bisschen spielen, aber eben, der ist wieder nicht gegangen mit... Jetzt steht es nicht, wenn die Fahrzeuge verfügbar sind. Ah, vermutlich, weil alle im Einsatz sind. Ja, jetzt sind alle Fahrzeuge im Einsatz, komme ich nicht raus. Joint Party. Yay. Come on, come on! Come on, come on, come on. It's the greatest thing. Come on, come ja, on. Du bist in einer Warteschlange, 2 von 2. Komm, ja gut, das geht sicher schnell. Kann ich jetzt nicht einfach mal im Frieden da landen und einfach mal ein bisschen euch in den Rücken schiessen? Ist das denn zu viel verlangt? Hör auf! Ich hasse euch so fest. Ich bin so schlecht. Guter Freund. Hinten ist einer, hinten! Nein! Aber das war meine eigene. Das kann doch nicht sein. Ich bin gestorben, wiederbelebt worden und bin durch meine eigene Granate gestorben. Und das kann nein, nicht sein. So geil. Das kann nicht sein. Ey. Jetzt ist Overtime. Lass mich joinen. Hör auf zu kämpfen. Ja, lasst mich joinen. Ja, immer noch Warteschlange 2 von 2. Die Leute wollen jetzt einfach nicht mehr raus. Hey, ich sterbe nur. Ich sterbe nur im Fall. Am Laufmeter, wirklich. Es ist wirklich wieder so klassisch. Ich komme kaum Ah, für. Know your place. Ja, wirklich. Irgendjemand hat vorhin im Chat geschrieben: Oh, das habe ich nicht wollen. Ah, was habe ich jetzt gemacht?" Schon wieder Scheiß. Ich habe irgendetwas gedruckt. Was kann ich denn nicht joinen dort? Ja, Oh. vorher hat jemand geschrieben, Kanonenfutter ist auch eine Rolle. Ich finde das, ich tue einfach, ich bin der Bullet Sponge. Ich tue das einfach das Feuer auf mich ziehen. Ja. Können andere dafür. Wo ist der Gegner? Da, das ist gut. Einfach da aus der Ferne ein bisschen. Ja, nein, jetzt, wo ich mal in einem guten Ding. Ach, das ist doch kacke. Ja, gut, hä? Also, ich habe nicht geholfen. Ja, also, Battlefield 2042. Eben, heute ist es draussen, genau, für, wenn man die teuren Editions kauft oder wenn man da den EA Pro Abo macht für 15 Stutz im Monat oder EA Play. Und sonst kommt es. Nee, der Winkelried, genau. Und sonst nächste Woche, am 19. kommt es offiziell raus. Und ja, du, ich kann es jetzt noch nicht gross beurteilen, aber es sieht witzig aus. Hat Spaß gemacht jedenfalls. Also, Ich finde, der Portal-Modus bin ich recht gespannt. Dort muss ich noch ein bisschen ausprobieren, was die Leute jetzt so für Sachen zusammenstellen. Schau, jetzt komme ich in die Map rein. Geil. Ja, das ist wirklich grossartig. Also, das genau wäre es gewesen. Dann danke fürs Zuschauen. Danke, Luca, fürs Mitmachen, auch wenn es wieder zum Teil ist, müssen zuschauen. Und einen guten und bis nächste Woche. Tschüss. Bis dann. Ciao, ciao.